Ich bin ehrlich zu euch. Das heutige Video wird scheiße. Willkommen in der Norpenklötzchenscheune. Mein Name ist Blockstar und ja, Freunde, noch nie hat die T-Shirt-Farbe so zum Video gepasst wie heute. Ich möchte euch ein etwas älteres Set vorstellen, fast 8 Jahre aus der guten alten Kobi-Zeit, das ihr aber heute noch für schmales Geld kaufen könnt. Freunde, ich stelle euch aus der Action Town Serie von 2016 das Kobi-Set 1788 vor, den Septic Truck oder wie wir auf Neudeutsch sagen würden, das Dixie-Klo. Und jeder, der schon mal in den Abgrund eines Dixie-Klos geschaut hat, weiß, warum ich diese T-Shirt-Farbe gewählt habe. So Freunde, jetzt Gummihandschuhe an, Nasenklapper und dann schauen wir, was sich in diesem Karton verbirgt. Schade, dass es keine Klemmbausteine mit Geruch gibt. Wobei, ich kann euch verraten, dieses Set riecht nicht, aber es müsste es eigentlich. Unser Septic Truck, das Kobi-Set 1788 aus der Action Town Serie von 2016. 250 Steinchen, 2 Minifiguren. Unser Dixie oder Toi Toi Klo oder auf gut Deutsch das Scheißhaus mit den LKW, der die Sachen abpumpt, den Unrat. Ein, finde ich, ikonisches Kobi-Set für den kleinen Geldbeutel. Das macht einfach Spaß hier, unser Festival-Klo. Wir sehen die zwei Handwerker, die man hier nicht beneiden darf über ihren Job, den LKW, den Tank und unser Klöchen. Schauen wir uns die Rückseite an. Da sehen wir die ganzen Play-Features, was ein Scheiß, auf gut Deutsch könnte man auch sagen. Wir sehen der Mann, der hier das Ventil anschließt zum Abpumpen. Wir können den Tank auf den Wagen wuchten, das Klo auch. Wir können hier runterklappen und wir haben natürlich hier Türen, damit wir in den Fahrgastraum kommen. Ja, jetzt hoffe ich, dass sich hier auch kein Müll und Unrat im Karton verbirgt. Das finden wir aber nur heraus, wenn wir unseren Septic Truck hier einmal fliegen lassen. Ja, Freunde, da liegt der ganze Inhalt hier auf dem Bautisch. Es sind 10 Tüten, 2 Hälften hier, so Rumpfhälften würde man heute sagen, bei Kobi Schiffen zum Beispiel in Gelb für unseren Tank. Wir haben eine 8x16er Plate in Hellgrün und wir haben unsere Anleitung sowie einen Schlauch. Und was erblicken meine Augen da? Wir haben hier Trashies dabei. Diese kleinen Figürchen. Damals gab es von Kobi eine eigene Spielewelt, die hieß Bricks. Da gab es Trash Town und da gab es dieses Set hier auch, gekapert von eben diesen beiden Trashies. Ich blende euch das mal hier ein. Ich kann mir vorstellen, warum es diese Serie nicht mehr gibt, denn der Untertitel dieser Serie Bricks oder Trash Town war Build a World of Trash. Also ich hoffe, dass man halt da nicht gedacht hat, naja, aus Kobi-Stein baue ich Müll. Deswegen hat man das vielleicht eingestellt. Ja, Freunde, ich habe richtig Bock. Schauen wir uns die Anleitung an. Was ich schon mal gut finde, ist, wir haben hier viele bunte Steine. Und das, finde ich, passt auch ganz gut zu so einer City-Serie, wie das Action Town nun mal war. Wir sehen ab 6 Jahren. Schauen wir uns einfach mal an. Kobi-Steine für Kinder ist ja eh was Cooles. Wir haben hier auch schon damals die typischen Kobi-Anleitungsmerkmale, dass wir nämlich hier in den abgerundeten Rechtecken unsere Steine sehen, dass der erste Bauschritt farblich ist und danach der Bauschritt ausgegraut ist und der aktuelle farblich ist, dass Pfeile uns den Weg weisen und dass wir keine Seitenzahlen haben, sowie Werbung auf der letzten Seite. Fertig sind wir mit dem Truck bzw. dem Kanister auf den Truck, den Tank mit dem Bauschritt 59 und ich will mal gucken, ob wir vorher schon ein paar Bilder sehen vom Truck, wie er fertig aussieht. Ja, hier zum Beispiel beim Baustep 43, wo wir den Truck finalisieren, auf jeden Fall das Fahrzeug. Und ich habe es euch gesagt, seht ihr, man kann das Klo sowie den Tank auf das Fahrzeug packen. Hinten ein bisschen Werbung für eben gerade diese coole Action Town Serie. Es gab eine Sammelserie von Minifiguren. Wir haben hier einen SWAT Truck, wir haben hier eine Ranch, wir haben den Skatepark und wir haben hier
einen Caterpillar Bulldozer, also eine Rampe bzw. Raupe mit einem Container, den wir über Rampe befüllen können. Ja, wie war doch die Welt damals so heile und schön bei Kobi, als es nicht nur Militarier gab. Bisschen rudert Kobi da ja zurück. Ich freue mich dieses Jahr auf die Cessna-Lizenz zum Beispiel, dass wir hier zivile Flugzeuge bekommen, und von Boeing ist da ja auch Ziviles im Anflug. Also ich freue mich, dass Kobi hier mal wieder ein bisschen neutralere Farben reinbringt. Denn Freunde, schaut mal, wie schön können Kobi-Steine doch in bunt aussehen. Aber wir wollen diese jetzt zusammenklöppeln. Ich freue mich, euch jetzt ein paar richtig tolle Fakten rund um Dixie-Klos liefern zu dürfen. Und euch viel Spaß beim Hören und mir beim Klemmen, liebe Freunde. Speedbit-Zeit ist Faktenzeit. Und ja, Freunde, ihr könnt euch denken, was jetzt kommt. Wir sprechen ein wenig über Toiletten. Ich habe einen Aufsatz geschrieben. Freunde, vielleicht nennen wir diesen einfach die Evolution der Notdurft. Eine Geschichte mobiler Toiletten. Wer hätte gedacht, dass eine Erfindung, die so essentiell für unser tägliches Leben ist, so eine interessante Geschichte haben könnte? Und ja, natürlich spreche ich über mobile Toiletten. Bevor wir in die Welt von Dixie und Toi Toi eintauchen, und das nur sprichwörtlich, lasst uns einen Blick darauf werfen, wie alles begann. Es war einmal lange vor dem Zeitalter der Smartphones und schnellen Autos, als das Bedürfnis nach einer mobilen Toilette noch ein ferner Traum war. Die Geschichte der mobilen Toiletten beginnt im Grunde genommen während des Zweiten Weltkriegs. Soldaten an der Front brauchen dringend sanitäre Einrichtungen, die mit ihnen ziehen konnten. Die Lösung? Einfache, tragbare Konstruktionen, die mehr Zweckmäßigkeit als Komfort boten. Doch der wahre Durchbruch kam erst in den 1960er bzw. 1970er Jahren, als die Festivalkultur aufblühte. Denkt an Woodstock, wo tausende Menschen weit weg von jeglicher sanitärer Infrastruktur waren. Das Dixie-Klo, wie wir es heute kennen, erfand dann 1973 der in Deutschland stationierte amerikanische Soldat Fred Edwards, da er seine Notdurft bei Manövern nicht mehr in der Gesellschaft seiner Kameraden verrichten wollte. Grund war zudem die Unzumutbarkeit, mit einhergehenden Gerüchen und Geräuschen konfrontiert zu werden. In seiner Garage schraubte er die mobile Version eines stillen Örtchens zusammen. Ein Pissoir und ein Behälter mit Loch. Durch Bretter wurde Privatsphäre geschaffen. Die mobile Toilette, welche die Bezeichnung Dixie erhielt, war so erfolgreich, dass er das Militär verließ und in Deutschland vollständig mit ihrer Produktion beschäftigt war und natürlich die bekannte Firma gründete. Etwas später kam dann Toi Toi ins Spiel, eine weitere große Marke in der Welt der mobilen Toiletten. Ähnlich wie Dixie begann Toi Toi in Wiesbaden damit, die Bedürfnisse von Menschenmassen bei Veranstaltungen zu decken. Ihr Ansatz, nicht nur eine Toilette zu bieten, sondern auch ein Stückchen Hygiene und Komfort mit fortschrittlichen Designs und Zusatzfunktionen wie Handwaschstationen, setzte Toi Toi neue Standards in der mobilen Sanitärbranche. 1997 fusionierten dann beide Unternehmen zu Toi Toi und Dixie, worauf die Unternehmensgruppe ADCO weltweit folgte. Heute heißt das Unternehmen Freshworld Holding GmbH und hat ihren Firmensitz in Ratingen. Aber Freunde, es gibt noch mehr. Diese mobilen Toiletten sind nicht nur eine Notwendigkeit bei Festivals oder Baustellen, sie haben sich zu einer entscheidenden Einrichtung bei Katastrophenhilfen, in Flüchtlingslagen und natürlich bei Großveranstaltungen entwickelt. Ihre Rolle in der Bereitstellung grundlegender Hygiene und Würde in kritischen Situationen kann nicht genug betont werden. Denn die einfache Turnhalle, liebe Freunde, reicht da immer nicht. Stellt euch doch mal auch eine Welt vor ohne mobile Toiletten. Konzerte, Festivals und vor allen Dingen Baustellen wären ziemlich, sagen wir es mal, herausfordernd. Auch vor allen Dingen für die Nase. Diese kleinen, oft übersehbare Kabinen sind tatsächlich stille Helden des Alltags, auch wenn es dort manchmal laut hergehen kann. In gewisser Weise sind Dixie und Toi Toi mehr als nur Markennamen. Sie sind Symbole für Mobilität, Zugänglichkeit und eine Lösung für eines der grundlegendsten menschlichen Bedürfnisse. Von spartanischen
Sitzstrukturen bis hin zu modernen, umweltfreundlichen Kabinen. Die mobile Toilette hat einen langen Weg zurückgelegt. Und so, liebe Freunde, endet mein kleiner, aber spannender Aufsatz mit der Reise durch die Geschichte mobiler Toiletten. Das nächste Mal, wenn ihr bei einem Festival oder auf der Baustelle eine dieser Kabinen betretet, erinnert euch vielleicht an meine kleine, faszinierende Geschichte. Denn wie wir gehört haben, ist selbst das Gewöhnlichste unter uns vielleicht doch nicht so gewöhnlich. Freunde, viel Spaß nun beim Klemmbaustein-Review des Kobi-Sets 1788 des Septic Trucks. Nach 35 Minuten steht er da, unser Septic Truck aus 2016 aus der Action Town Serie, das Set 1788, 250 Steinchen und 2 Minifiguren. Ihr seht aber, wir haben hier 4 Minifiguren, denn bevor ich auf das Set eingehe, möchte ich ein bisschen ausholen. Denn wir haben hier 2 Trashies-Figuren. Diese Figuren gab es mal bei Kobi in den Anfangszeiten der Klemmbaustein-Sets, sage ich mal. Wir haben hier so eine Mülltonne mit einem Bolzen bzw. einer großen Schraube. Hier unten drinne sieht man schon die bekannte Kobi-Hose. Aber jetzt kommt es gleich, unsere Maus, die wir hier haben, auch eine Trashy-Maus mit einem Deckel hier. Die hat noch so eine Art, dänisch anmutende Konstruktion der Hose hier im Bauch versteckt. Und woher kommt das? Ja, dieser Septic Truck hier ist eigentlich eine Neuauflage, kann man sagen, des Septic Trucks aus der Trashy-Serie von 2011. Aus der Serie, damals verkauft als Bricks, aber von Kobi. The Trash Pack, so hieß diese Oberserie mit dem Untertitel, habe ich euch schon gesagt, Build a World of Trash. Das Set 6260 auf allen möglichen Kobi-Plattformen, zum Beispiel bei Kobipedia, findet ihr unter 6260 dieses Set, was damals diese beiden Figuren beinhaltete und 182 Steinchen. Es hatte nicht das Dixie-Klo, aber sonst ist das Fahrzeug da eigentlich fast baugleich mit diesem Tank auch, der nur oben offen ist und ein paar Sticker mehr hatte. Und deswegen finde ich es ganz besonders cool, dieses Set hier auf dem Bautisch zu haben. Und ich blende euch jetzt mal den Karton dieses Kobi-Set 6260 ein, damit ihr mal gleich ein bisschen den Unterschied sehen könnt. Ich finde es übelst cool. Mir gefällt diese Serie. Wenn ihr zu Hause ein Set aus dieser Serie habt, gebraucht oder noch neu im Karton, schreibt mich bitte an. E-Mail-Adresse, Kontaktdaten findet ihr alles unten in der Videobeschreibung. Würde mich echt freuen, denn ich habe bei der Recherche und bei der Suche über Infos über dieses Set hier wirklich ein bisschen mein Herz verloren an diese Trashies, und diese Figuren sehen einfach richtig cool aus. Die Geschichte ist halt, dass man da quasi eine Welt hat voller Müll, Wesen wie hier der Mülltonne. Es gibt da Mäuse natürlich, also alles das, was man mit Schmutz und Dreck verortet, das hat hier bei den Trashies sein Zuhause. Und ich finde die cool. Kommt natürlich jetzt die kastig daher, aber die Maus gleich hier hat ihren Käse und hier unten ein paar Markierungen. Also richtig nice. Und natürlich hier den Deckel, so eine amerikanisch anmutende Mülltonne. Ja, wenn wir dabei sind, dann können wir uns auch gleich die Minifiguren angucken, die diesem Set beiwohnen. Wir haben hier einen Herrn mit Latzhose. Natürlich ist hier der Druck nicht ganz so orange wie bei der Hose, aber wir haben hier unsere Reflektoren. Wir haben diesen typischen Kobi-Kantenschnitt damals. Wir sehen hier wirklich, diese Frisur hier ist noch sehr, wie soll ich sagen, hartkantig. Trotzdem alles cool. Ist halt, da geht die Perücke ab. Ist halt, wie soll ich sagen, zu Hause selber geschnitten, würde ich sagen, nicht mit einer Haarschneideschere, sondern mit der Küchenschere. Dafür dann ganz cool hier unseren Abpumper, nenne ich ihn mal, mit grüner Arbeitsuniform von, ihr kennt die Firmen alle, hier mit einem Maulschlüssel, und der guckt etwas grimmig rein. Das Gesicht kennen wir bei vielen Kobi Zweite Weltkriegssets auch. Ja, der hat halt auch nicht so einen schönen, sauberen Job. Kommen wir, und da kann ich gleich den Zoom draufhalten, zu den Teilen, die wir über haben. Es ist relativ eine Menge.
hier C-Clams, das ist typisch Kobi, auch damals schon gewesen, dass diese eigentlich nicht so, wie soll ich sagen, kriegen bei Kobi leicht mal Stressmarken, deswegen legt Kobi immer ein paar dabei, auch damals schon 2016. Über die Anleitung brauche ich eigentlich gar nichts sagen, die ist ja kinderleicht, das Set hat eine Altersempfehlung ab 6 Jahren, Kobi-Steine klemmen sich sehr doll. Wenn ihr das Set euch wirklich kauft für eure Kinder, dann seid dabei, baut bitte mit. Gucken wir uns vielleicht mal das Wichtigste an, was am einfachsten zu bauen ist, nämlich unser Dixie-Klo hier, und wir zoomen natürlich drauf. Wir haben hier schön die beiden Geschlechter auf der Tür. Wir haben hier drinnen sehr rudimentär, jetzt brauche ich die Fingernägel, ihr seht es. Oh, na. Ein typischer Kobi-Bauer hat immer Probleme mit Fingernägeln. Na, warum kriege ich die Tür jetzt nicht auf? Oh, Freunde, ihr seht, da sitzt jemand drinne und möchte einfach nicht heraus. Ich nehme den Deckel ab, dann können wir reingucken. Also die Tür hält hier bei mir sehr, sehr fest. Und dann hebeln wir einfach hier das Dach auf. Boing oder so. Gucken wir mal, warum hält denn die Tür so fest? Ah, naja, typisch Kobi Klemmkraft. So, jetzt hält's. Da gucken wir rein und das wollte ich euch eigentlich zeigen, nämlich eigentlich dieses angedachte Örtchen, das stille Örtchen. So, und jetzt müsste es auch leichter aufgehen. So, hatte sich hier ein bisschen verkantet da oben. Naja, neue Kobi-Steine. Ich sag's ja, sind immer ein bisschen, ja, das ist halt die gute Kobi-Klemmkraft. Schon damals, 2016. Also hier unser Dixie oder Toi Toi Klo, schöne Farben, auch farbecht. Und hier oben haben wir halt ja die Möglichkeiten, das mit einem Kran wegzuheben. Wenn wir mal da hinten auf den Karton gucken, da ist hier in der Ecke ein Kran dabei. Bei unserer Demolition Site, vielleicht könnte man damit dann das Dixie-Klo wegheben. Dann wichtig, wo kommt all der Unrat hin? In diesen Tank, der hier so eine angedeutete Klappe hat. Natürlich ist da nichts drin. Wir haben hier die Pumpentechnik und wir haben hier die Pumpe. Was ich ganz cool finde ist, ja, es hat natürlich ein bisschen, ja, gerade bei Gelb hat Kobi immer Schwächen und auch schon damals, man sieht hier, die Farben sind nicht so ganz farbtreu. Aber was cool ist, dass Kobi diese Mauersteine hat mit Brüchen. Das ist eh ganz cool. Profile Bricks, glaube ich, oder Manginary Bricks heißen sie bei anderen Herstellern. Deswegen hier euch das mal zu zeigen, ist wichtig, weil hatte Kobi damals schon und die sind auch ganz cool. Die kriegt man heute bei Sets, die mit Krieg zu tun haben, bei Ruinen oft dabei und machen einen schönen Used Look. Und ich finde auch, diese Pumpe ist ganz cool gelungen, auch im typischen Hellblau. Und ich habe es euch ja gezeigt und Kobi sagt es ja auch, man kann sie auch auf das Fahrzeug stellen. Schauen wir uns das Fahrzeug an. Da kann ich euch verraten, es hat eine Schwachstelle. Und zwar sind das so ein bisschen hier die Achsaufnahmen, beziehungsweise sehen wir schon hier, dass wir die Räder mit den Achsen auf den 2x2er Plates hier einfach drauf drücken. Und naja, ihr kennt das vielleicht, wenn Kinder so drücken, ne, und fahren, dann kann es sein, dass halt dann mal die Räder so abgehen. Kinder drücken ja auch oft von oben so auf die Fahrzeuge drauf, ne, und dann kann das passieren. Das wollte ich euch zeigen. Sonst lustige Farben und hier sehen wir auch wieder so ein Profilbrick, so ein Mauerstein mit kaputter Kante. Sieht halt aus, als hätte das Fahrzeug da schon eine Delle bekommen. Wir haben hier hinten unsere Ladefläche, da können wir auf jeden Fall unser Dixie-Klo aufnoppen oder Toi Toi. Ihr habt es ja bei den Fakten gehört. Wir drücken es drauf, hier und Klappe hoch und fertig. Wir haben hier zwei große Türen, die kennen wir heute auch, modern, nur oft in Olivgrün. Da können wir hier die beiden Kobi-Figuren auf die Sitze packen. Das klappt auch wunderbar. Wir haben hier oben ja auch ein eingedelltes Dach. Wir haben Rückspiegel, wir haben Scheibenwischer, diese coolen Kobi-Scheibenwischer, die auch wirklich nach Scheibenwischer aussehen. Und wir haben hier vorne auf der Front, sogar wie beim Originalset 2011, so eine Maus, so eine Ratte drauf. Ja, sonst wirkt das Fahrzeug eher so ein bisschen wie ja, von den Turtles, von den Farben her. Und hier haben wir dann ja die typische Kühlung und sonst irgendwas, was so ein Fahrzeug hat. Mir gefällt es ziemlich gut. Es ist halt aus der Action Town Serie. Da sind die Fahrzeuge alle maßstäblich nicht ganz so, ja, es ist halt kindergerecht zum Spielen. Jetzt packen wir das Klo noch einmal runter. Und dann seht ihr auch hier, dass wir unseren Tank, wie auch immer wir es machen wollen, draufpacken können.
draufklemmen. Das funktioniert auch. Und ganz wichtig, noch einen finalen Rolltest, Freunde, damit ihr sehen könnt, das Fahrzeug rollt auch wunderbar. Ihr bekommt natürlich jetzt noch mal ein paar Detailbilder in Bewegtform 360 Grad. Dann könnt ihr euch dieses lustige Set noch einmal anschauen, bevor wir uns danach dann in die Augen schauen, liebe Freunde. Wie versprochen, hier ein 360 Grad Einblick für euch, damit ihr selber euch detailmäßig hier ein Bild vom Set machen könnt. Ich habe euch gesagt, ich habe hier wirklich nicht viel auszusetzen. Wir müssen im Hinterkopf behalten, das Set ist 8 Jahre alt und basiert ja sogar auf einem Set, das aus 2011 ist. Ich habe selber dieses Set einmal geschenkt bekommen. Ich meine von Ben Briggs oder Bricktendo. Liebe Grüße gehen raus. Und falls ihr dieses Set einmal verschenken wollt, ich habe euch alle Infos zum Set, die Bauanleitung und Bezugsquellen unten in der Videobeschreibung hinterlegt. Da könnt ihr gerne einmal stöbern. Und wenn ihr sagt so, Blockstar, cool, dass du jetzt hier diese Action Town Serie zeigst, aber es gibt doch von Kobi noch die ein oder andere Serie, schreibt mir diese mal unten in die Kommentare, denn ich habe bestimmt auch ein Set dazu da und könnte dann diese Serie beleuchten, meine Freunde. Ja, Freunde, das ist das Video schneller zu Ende, als sich eine Schlange bilden kann in der Halbzeitpause eures Fünftligisten vor so einem Klo. Kein Witz, ich wollte gerade sagen, kein Scheiß. Bei meinem Lieblingsverein aus der zweiten Liga gab es bis vor ein paar Jahren solche Klos hier als offizielle Toiletten. Ja, Schwamm drüber. Freunde, ein schönes Set aus der guten alten Kubi-Zeit. Natürlich gibt es solche Toiletten auch von anderen Klemmbausteinherstellern, hier zum Beispiel aus Dänemark. Aber dieses Klo hier bekommt man gar nicht mehr so gut, war in einem Baukran drin. Und ich finde, hier haben wir einfach die perfekte Farbe. Und wer jemand mal ein geckiges Geschenk machen möchte, wo man auch mal ruhig schmunzeln und die Nase rümpfen kann, dann auf jeden Fall dieses Kubi-Set. Es ist ja auch kein kleines. Ich kann euch sagen, diese 250 Steinchen hier haben sich nach mehr angefühlt. Gefühlt waren es 500 Steinchen, ihr habt es beim Bau gesehen. Irgendwie wirkt dieses Set viel größer, als es ist. Und es ist 8 Jahre alt. Man kann mal zeigen seinen Bekannten, dass Kobi halt auch noch andere Sachen machen kann oder konnte. Und vor allen Dingen ist es auch was zu spielen für Kinder. Freunde, schreibt mir eure Meinung mal zu diesem Set hier unten in die Kommentare. Ich habe euch am Anfang gesagt, dieses Video wird scheiße und naja, jetzt wisst ihr warum. Es würde mich freuen, wenn ihr euer Feedback unten in die Kommentare drückt. Vielleicht lasst ihr auch einen Daumen da und drückt die Glocke, dann verpasst ihr einfach kein Video mehr in der Zukunft. Ich verbleibe, ja, wie soll ich sagen, guten Rutsch, beziehungsweise wir haben hier ein Fahrzeug, gute Fahrt, flusch und weg, auf Wiederbauen, euer Freund der Blockstar.